Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von The Forest mit dem Anulu, wo da herzlich rumspringt. Hallo. Und dem Didi, der oben auf dem Berg steht. Ja, oder das Gestein ist ein steht. Berg. Dieser Berg mich jetzt wieder Messmer. Und mit mir am Drantu. Ja, wir sind immer noch da am Wasser. Also ich würde sagen, wir versuchen uns jetzt und suchen uns ein bisschen im Inland, oder? Überschnurrt. Wo wir Bäume haben, ja. Bäume und Wasser. Weil das kannst du hier nicht so auf. Hat es da vorne echt Schnee? Oder ist Ja, das aber ich einfach glaube, nur- das ist immer noch abgesperrtes Bereich. Boah. Tarnig. Ja, das ist gut. Holz. Nehmen wir nicht. Ja, mal schauen, mit dem Schnee kann. Finden wir Ja, dort doch im Schnee. Berg, genau. Dort ist ein Zigeuner, zwei Zigeuner. Zigeuner mit Kühlen. Oh, Chef. Ja, also ich schleiche da an dem Typ mal ein bisschen vorbei. Überschnurrt. Aber das sieht wirklich aus, könnte man nicht drauf. Schnee, in Schnee sneaken. Ja. Fast das noch halbe Zunge brechen. Dort oben ist auch wieder ein Zigeuner. Zwei Zigeuners. Machen Die sieht zum Glück nicht so gut. Ich habe noch keine Lurchen gesehen. Ja, Ja, das ist jetzt vorher, auch nicht. als ich gestorben bin und zu euch gelaufen bin, habe ich schon ein paar gesehen, aber habe nicht gehabt. So, ich bin offiziell im Schnee. Tatsächlich. So. Ja. Schade, dass man keinen Schneeball schlagen Jungs, kann. vielleicht müssen wir jetzt gleich wieder überleben. Jo, Ja, danke. Dort unten können wir sie sehr Tschüss. wieder beleben. Jungs, ich brauche euch. Komm, warte, warte. Jura holt den Wett. Bild Also ich warte mal da oben, falls du Anulu auch noch irgendwie vor. Ich habe Ich habe Hing. Okay. Also, entweder habe ich scheiße getimed oder man kann nicht übergumpen. Ah, du hast übergumpen, weil Ja. hat gar nicht Ich würde jetzt sagen, geht nicht. Es hat wirklich nicht ausgesehen, als ob du würdest kommen. Dann nehmen wir das mal. Also meine Figur hat extrem kalt hier und verliert Leben. Ist dir das schon aufgefallen? Ah ja. Ja. Ich habe doch nicht so eine gute Gegend. Ja. Ja, Kleider, die wir haben. Oh, look, ein feines Pilzli. Ja, kann man das essen? Ich probiere es. Kann man essen, ja. Nichts passiert. Ha, ich lebe noch. Ja, ganz klar. Mit dazu. Du hast nicht gegessen. Du hast nicht Oh ja, gegessen. er drückt behalten. Ja, ich hab's auch gegessen. Dabei sind gerade down. Mir nicht. Mir hat das nicht gemacht. Wirklich nicht. Ich habe es auch nicht im Also mehr auch nicht. Ich habe höchstens kalt. Ja. Ah ja, look, mein Bildschirm fängt an zu freezen. Da hat sich ein Bambi gespannt. Paar Bambi. Ja, dein Mütti. Wo? Ja, du, Der Dennis, der Dennis zwei. Wir konzentrieren uns jetzt auf eins. Das schlagen wir ab. Hier. Okay, das, wo er steht. Okay. Anu, Ja, den mache ich jetzt auch nachher. Hä? Siehst du? Was? Ich Hier, kann außer wo? mir. Siehst du die da unten? Oder siehst du die gar nicht? Ma, Da vorne. eins gesehen, der unten steht. Warte, ich kann etwas ausprobieren. Dann her sneaken. Ich habe einen Bogen. Piki, piki, like. Ja, dann gib mir ein Handy, komm. Ich habe euch das Nein, verloren. chillen. Das ist nicht so einfach. Ja, jetzt holt's noch ab. Verdammte Scheiße. Ach, da oben sind Der Bogen ist ungenau. Oder der Schütz. Der Bogen. Der tut nicht. Der ist kaputt. Die kann man uns nachher. Lol. Ah! Zigeunerangriff. Jo, ihr graues Bild. Ihr mit der schnell regeln. Essen kann verderben, seit neuestem, hä? Irb. Ah ja? Ja, wird jetzt spoilt. Also schlechtes Fleisch. Oh, Seekönnli. Seekönnli. Ah, abgekackt. Da, Didi, wo liegst du? Ich liege nicht. Ah, du bist. Da, also wenn jemand will, da ist Fleisch, wo verdorben ist. Warte, schieß jetzt mal das Eichhörnchen ab. Hast du einen Eichhörnchen gehabt? Ich hab das Reh geschlachtet! Da kannst du den Kopf ab. Ah, Ja, ein Wildschwein. Bambi. Da oben steht ein Wildschwein. Warte. Mach mal ein Da ist noch mal eins. Fett Schnurren. Nicht gegangen. Jetzt sagt er mal weg. Er läuft. Ja. Ist es da? Ist tot, tot. Ich habe ein Wildschwein erlegt. Ja, habe ich auch. Guter Jäger. Nein. Hey Jungs, wie sehe ich aus? Sehe ich fashion-like aus? Bist du? Seht ihr Ja, nicht schlecht. Ja. Ich würde mich jetzt gerne selber sehen. Am Handgelenk. Ja, einfach am Handgelenk. Hast du ah, keine Power mehr. Ich höre Wasser. Ja. Also da fehlt es. Oh, da unten ist gerade etwas zum Raiden wieder. Oh, nice. Aber ich muss schnell Ah, duschen. warte mal. Ja. Duschen und Wasser Baden. saufen. Ja, ich kann nicht trinken. Gell? Geht nicht. Ja, vielleicht hat er nicht so Durst, dass er das mag. Geht nicht. So, gehen wir da noch mal güchseln. Oh, da ist wieder das Reh. Oh, das ist ein Zigeuner. Ja. Wo? Sind Meine? die Pilzlichter jetzt gut? Die anderen sind eigentlich auch größer. Oh, ja. Ist Nein, die geschmeidig. nicht gemacht. Ah, die haben mich fast. Gibt sogar ein bisschen Energieretour, das Pilz. Da unten ist Es wieder ist ein so. Reh. Aber das Wasser hier saufen. Mal schauen, ob ich jetzt endlich mal die grosse Axt würde finden. Das wäre jetzt noch flott. Ah, schau! Dann ist das Essen parat gemacht. Brauchen Stoff. Nehmen wir doch. Ah ja. Das sind immer Liebe. Oh, dort ist einer. Hast aber davon gesäckelt. Aloe Vera gefunden. Oh. Zigeuners. Irgendwo habe ich Hinter dir, etwas gehört, Drantu. Hinter dir. Ah nein, dort ist sowieso wieder das Camp. Wenn das jetzt ein See gewesen wäre, wäre das ideal gewesen. Also schwingen wir mal. Da ist das Krokodil. Hä? Ja. Ja. Krokodil, ja. Ich noch mal eins, die Ah! Ich hab keine Sachen. Ihr Ich hasse. Ja, das lebt noch. Das lebt es noch. Ist doch. Ja, läuft's noch. Ah, ja. Komm her. Was? Hier? Bei mir läuft's noch. Busle! Busle, wo gehst du hin? Ah, du hast mich gefitzt! Entschuldigung. Au. Hä? Ich glaube, Jetzt das ist ist da. da. Jetzt. Jetzt. Ja, okay. Das gibt ein schönes Handtäschchen. Ja, aber gibt eben leider nichts. Nein. Ich glaube, das hat die ja gar nicht angegriffen. Man kann den Kopf nehmen. Bis Dings abgelaufen ist. Zigeuner da unten? Die Gönner, ja. Den zünd ich an. Zwei Stück, die machen wir, oder? Ja, den ist okay. Ui, ui. Kollege, Feuer! Ja, angezündet! Was ist der Zeit? Ja, da kann ein viel da verbrennt. Ich muss. Mit Stick ist Ah, durch. hier ist er. Zünd ihn an, schlag ihn! Das geht's nicht. Da noch wieder mal down. Ja. Ich habe keine Medizin mehr. One Hit durch bin. Down. Merci. Bitte. Da schnell Köpfe, die war. Ich glaube, das geht noch ganz lang mit. Irgendwo sind Zigeuner. Schön, dass wir das auch schon übernommen haben, dass es jetzt Zigeuner sind. Hinter uns, hinter uns. Kollege, mir gerade deine Buddies rumlaufen, verpiss dich lieber. Mach doch kein Gespässli. Ah, nein, ist keine Chance, Mann. Oh, jetzt geht er seine Cousins holen. Haben wir Komm gerade zurück mit Kollegen und Messer. Ich habe jetzt nur gedacht. Ah, Ich da ist wieder ein Camp. glaube, das haben wir schon mal gelootet. Haben. Ja, aber das ist wieder Nein, aufgebaut. Achtung, hinter dir. Oh, Achtung, die Didi. Ah! Hat der Didi lassen? Ich bin eins gehauen, aber ich bin. Los, komm, das schaffst du. Oh nein, ich habe Nicht. schwarzes Bildschirm, wirklich glaube Ja, nicht. Ja, ich liege. Ja, ich hatte. Dankeschön. Stell den Kopf jetzt ab, ja. Kollegin, das Feuerzeug, der kommt er. Zwei? Ja. Zwei. Ich bin ein bisschen lowlife. Ja, schon nicht. Auch. Fitz mit der Fackel, zündest du an. Sauhund. Lol. Die Ciao, im Jungs. Wasser. Kommen die jetzt oder? Dann können wir am Arsch. Tut mir leid, der Didi. Ah, Halt einfach ab, ey. Ja, das ist eine Möglichkeit, hä? Da hat er Tennisball. Anu. Ja, da kannst du den Toppen mit dem Tennisball snipern. Da geh ich nicht. Aber ich merke schon, die kommen nicht auf den Stein, hä? Hallo. Hey, hau nicht! Da, Ist gut. Da. Ja, Oh, Flares, was du jetzt Kollege. gemacht, hä? Ich habe ein paar Flares, aber. Oh, warte, ich habe ja etwas. Philipp Vielberg. Achtung, Anu! Gang nicht führen, Anu! Nein, ja, warte. Oh ja. Ja, was, ist jetzt mehr etwas? Was? Das soll auch kein Molotov-Cocktail sein, aber irgendwie hat er nicht so funktioniert. Er ist einfach vor mir gelandet. Warte, ich hab jetzt mal genommen. Nein, jetzt trinkt. Hey, Landonner, nicht trinkt er etwas. Dann ist natürlich die Fackel wieder kaputt. Du, ich sehe nichts. Ja, jetzt bin ich noch low health. Ich hol das gut. Ja, mach nur. Aber sie glaube wieder ab. Ja, die haben. Meine Ja, Molotovs doch, sind nicht. Ja, wie sieht der Plan jetzt weiter aus? Wir sagen, da ist eigentlich schon easy zum Bauen, oder? Was ist jetzt? Wieso? Weißt, wir können ein bisschen über das Wasser bauen und dann können wir, weißt du, die Stelzen, die schon im Wasser sind, brauchen zum Raufklettern oder so. Ah, das ist eine gute Idee, ja. Ja. Schau, Jungs. Bin ich noch hungry. Was ist denn da oben? Dann würde ich sagen, machen wir da nochmal ein Feuerchen, damit wir wieder zu essen können machen. Überschnurrt. Kann man schon schauen, was da alles wieder gespoilert ist? Nicht. Sieht das eigentlich so minutentechnisch aus? Ich bin jetzt auf 26 minus die 5, die wir mal verballert haben, also 20 Minuten circa. No. Also mehr als können wir auch jetzt schon einen Unterbruch machen. Ja, machen wir doch ein kleines Folgepause, bevor wir nur Seich machen und nicht wissen, was erzählen. Gell? Jo. Ich habe noch schnell das Feuerchen gebaut. Ist mal angezündet. Nice. Weil ich brauche jetzt schnell etwas zu essen und dann geht der Didi noch wieder rauchen. Ja, dann Also. Fall, Ja. In dem Fall, ja. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Schauen auch bei den anderen zwei Krüppeln rein. Genau. überschnurrt. Und dann, ich wünsche mal einen schönen Bis dann. Ciao, ciao.